my dick. Suck my motherfucking dick. Suck my dick. Suck my motherfucking dick. Suck my dick. Suck my motherfucking dick. Ein Spiel. Ein iPlay, eine PS4, euer PS4 wieder hier. Ja Leute, heute zeige ich euch bei dem True Fate Nero, wie ihr einfach mal kein Spoiler habt. Und ja, zu Anfang, bevor ihr den aufrüstet, hat der True Fate Nero halt diesen aufklappbaren Spoiler wie bei dem T20. Und ja Leute, da habt ihr wirklich keinen Spoiler. Und ja Leute, ihr müsst einfach zu eurem Alice Customs begeben oder auch zum CEO-Gebäude in die Tuning-Werkstatt. Dann, wenn ihr da seid, müsst ihr einfach auf den Slot Spoiler drauf gehen. Müsst dann halt komplett nach unten gehen, den letzten halt kaufen. Dann müsst ihr halt wieder auf den ersten drauf gehen und dann halt Steuerkreuz nach unten oder nach oben die ganze Zeit switchen. Und wie man halt im Hintergrund sieht, habe ich jetzt einfach mal keinen Spoiler mehr. Und ja Leute, ich finde es nach meiner Meinung nach richtig geil. Er hat dadurch ein richtig geiles neues Design. Obwohl ich nicht diesen Wagen so hart feiere, aber ich finde es wirklich überhaupt geil, dass es so einfach und easy geht, einfach mal ein neues Design zu haben. Und ja Leute, das war es jetzt erstmal von mir. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich über eine positive Bewertung sehr freuen. Und ja Leute, vergesst nicht, das Gewinnspiel, es endet morgen auf jeden Fall und immer noch hat keiner einen Kommentar geschrieben, beziehungsweise es richtig geschrieben. Und ja Leute, ich bin jetzt erstmal raus. Haut rein. Ciao. That little mouse, 'cause I'm an albatross.